Das ist Valerio, das ist Serena und ich bin Sabrina. Und wir sind aus dem ICF Zürich vom Dance Ministry. Wir haben was ganz Tolles für euch bereit. Und zwar haben wir die Vision, dass wir einen riesen Unterschied sehen und merken, wenn wir zusammen im Worship mit der Band, mit der Crowd tanzen. Wir sehen, wie das in der Atmosphäre einen Unterschied macht, dass die Leute freier sind zum Worshipen, dass die Leute Ketten zerbrechen können und dass es einfach eine riesen Unterstützung ist im Worship. Und für das haben wir ein Konzept, und zwar haben wir immer einen einfacheren Teil vom Tanz, den nennen wir den Crowd Dance. Den kann die ganze Crowd mitmachen und auch die Worshipper. Dann haben wir ein bisschen schwierigeren Teil, eine Choreografie, und die können alle lernen, die sich mehr Zeit nehmen möchten, oder auch die Leute, die schon ein bisschen Tanzerfahrung haben. Und alles zusammen soll eine Einheit bilden mit dem Worship-Team. Und wir geben euch jetzt so Tutorials, dass ihr das alles lernen könnt, Schritt für Schritt. Wenn ich aber sage, die rechte Hand, dann ist es gespiegelt für euch auch die rechte Hand dann, wenn ihr es anschaut. Okay? Also let's go! Hallo zusammen, das ist das Tutorial für den einfachen Crowd-Tanz vom Faithful God Remix. Das Prinzip vom Tanz ist so, dass wir einmal auf jede Seite gehen, also wie in Macarena. Und wir fangen an, wir klatschen zweimal hier auf die Arme, zweimal auf den Handrücken, zweimal klatschen wir normal und dann haben wir so einen Power Move und dann, wenn wir die Arme runterziehen, drehen wir uns gleichzeitig auf die andere Seite, nach rechts. Das heißt, wir haben 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Dann gleich das Gleiche auf die Seite. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 nach hinten und 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 und die letzte Seite. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 und nach vorne. Machen wir das mit der Musik.